Gewöhn dich Liebe dran, 1932 Baby this is fucking Luna Park or something I'll rip them apart with my own hands our business is protection but who is going to pay up when they learn we can't even protect one of our own as she walks home from work so what do you want us to do? Teach these boys a lesson break every bone in their bodies put them in wheelchairs bust their faces up so bad even their mothers can't look at them without screaming we know where they're hold up Mein Freund von der 4 sagt wir sollten nach China-Town gehen. Dann Big Biff will wissen was. Tommy, geh zu Vinnie und hol uns ein paar Geer. Meet mich bei Biff's. Ja, okay. Leave diese Punks in der Straße. Ich möchte alle wissen, wir können nicht die Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse-Böse. Du hast es, Boss. Einige von diesen Böse-Böse könnten noch auf der Erde sein. Ich zeige euch, dass sie weg sind, während du Biff sehen möchtest. Ja, gleich. Okay, also wenn du mit Vinnie fertig bist, komm mich in China-Town. Klar. Lass uns ein paar Hände machen. Okay, bei ein paar Sachen macht er dann eigentlich einen guten Eindruck. Wenn ich ein junger Mann wäre, würde diese Männer Wir wären unter der Brücke. Trotz der Schläge. Essen für Fisch. Wir werden ihm Respekt teachen. Nichts Wörter. Aber du? Ich hätte nie wörter. Aber du sagst nicht Sarah. Das ist nicht die hohe Affäre. Nichts mehr. Hat sie nicht gehört. Willst du Essen, Tom? Nein. Der Don hat einen Job von mir. Niemals aus der Stadt. Danke sehr. Sehr gut von dir. Gut. Dann ab zu Vinnie. Was ist das für eine Tür? Okay. Dass man schon was Neues gibt. Hey, hey. Here for some heaters, Tom. Nah. I'm already going and healed. Paulie and me, we gotta give a beating to some punks who've been on our turf. I don't wanna pull this and piss in our own street. There's something to bust heads. That's all we need. Sam turned over some guys where else and, uh, Autograph by Babe Ruth himself, the guy said. I mean it's horse shit, but they bust heads. You punks won't have time for questions. Not they won't. Thanks Vinnie. Hä? Wieso nur zwei Baseball Schläger mitnehmen, wenn's so drei gibt? Also wenn er uns drei geben wollte. Find ich ein bisschen komisch. If those bats don't get messy, we should have a game out front sometime. Go show those punks this neighborhood's ours. Okay. Ich hab nämlich im Video gesehen, man soll hier öfters mal bei ihm vorbeischauen, dass immer wieder was neues gibt. Oder auch Munition. Und da fällt mir grad was ein. Hab ich die? Doch. Wieder auf klassisch gestellt, gut. Bei ihm können wir auch noch kurz vorbeischauen. Hast du irgendwas? Ich hab gesagt, es gibt dieses M-M-Movie jetzt. Alles über diesen Mann und deine Linie funktionieren. Du solltest es aussehen. Du weißt? Vielleicht möchte sie es auch sehen. Ich hab mir gedacht. Ja. M-Movie können wir gerne mit Sarah anschauen später mal. Ich und Mama. Oh. Süß. K-K-K-Kindee. K-K-Kinder-Krazy-Stuff. Oh. Ist schon feiner hier. Gut. Da nehmen wir hier jemand auch aus der Garage. Nichts auffälliges würde ich sagen, daher das hier. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Er sagte, Da wären wir auch schon. Ich wollte eigentlich gerade dem Radio zuhören. Ach, Chinatown ist auch immer so eine... Einzigartige... Kleine Community. Biff, you fat bastard. How are you doing? Da face, great to see ya. Call her off, Biff. We got business. Upstairs, please. So, what's the beef? Need some information. Got some jokers causing trouble. They mess with Luigi's daughter. Plenty of hoods around. You got any more? One of them's a weasel named Billy. Pals with a prissy chump and a bruiser with a bald head. Right, right. I know them. They're set up in the old service station in the block over. They hock some gear every now and then. Small time. That's why I need to come to you, Biff. You're good with small time. Out the back, cross the street. You'll find them there. Thanks. See you around. Hey, Paulie. About that doll? Relax. Just waiting for my guy to come through. It'll be next week. Just sit tight. Der Bär hier. Gibt's hier was spannendes irgendwie? Ein Sammelheft. In deinem Detective 23. Wo war das da? Du und Biff haben etwas mitgebracht. Was ich weiß, ist, dass er ein Schiff von Suits in bringen. Das ist ein Schiff von Mexikant. Du hast die Schiff von Mexiko? Oh, Idiot. Die Schiff von Suits sind aus dem Lock-Up in der Stadt. Der Teller ist aus Mexiko. Originally, in Ordnung, er wohnt in Holbrook. Der Don weiß über das? Ja, ja. Ich werde es gut. Du hast das unter deinem Kopf. Ich glaube, ich habe nichts gehört. Du wirst diese Punks wissen, wenn du siehst? Ja. No. Ich glaube, wenn ich nicht, all we gotta do is find the other guys in Chinatown who look like we do. There it is. Big break. Tabacco. Here's how we do this. I walk in and start beating people. We do the same. No shooters. You take long thinking of when I'm... Nah, this plane gets used a lot. I think we gotta go in for the side. Okay, du hast das Kommando, Pauly. Ich folge dir auf Schritt und Tritt. Hello, boys. Take me the messer. No, no, you didn't. Ich hab so was von nichts drauf. Ist ja lächerlich. Don't let him hit Willie. Really? Äh. Jump. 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 You think I need talent? I go north and you go south. What? All right. I go up. You go through there. Hey, I'm, I'm, okay. Sure. Oh shit. Gut. Das Wechseln von Gamepad auf Maus und Tastatur ist manchmal nicht so schlau. Billy, we got them all now. Let's go! Oh shit. Oh shit. Fuck. Fuck. Was mach ich denn hier bitte? Okay, das war doof. Oh shit. Es să man leifte. númerosや on. Oh shit. fus. Woo. Okay. Clear up. Komm schon. Ich glaube, du kannst es selber haben. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Ich helfe dir. Oh, das ist das Problem, Mann? Ähm. Ja, Monotov going out. Shit. Äh, 40? Okay. So. Really? Jungs? Okay. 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 Ich habe keine Muni mehr. Molotov, fertig. Hauptsache alle Leute sind irgendwie weg. Ich brauche ein bisschen Munition, Leute. Hier gibt es nichts mehr, ne? Ne. Aber die könnte ich vielleicht tauschen. Tauscht die andere Waffe. Schade! Irgendwo Munition, bitte. Irgendwo Munition, bitte. Natürlich rennen sie weg wie feige Hunde. Oh, schönes Auto. Ja, ich fahre ja schon, aber das ist nicht gradationell. Oh, shit. In dieser Zeitverfolgungsjagd war ich gerade ziemlich schlau, denke ich. Diesen Autos vor allem. Junge. Alter. Komm schon. Wieso schießt jetzt Poli nicht mehr eigentlich? Müssen wir die wahrscheinlich bloß verfolgen? Oh Gott. Sogar die Scheibenwäsche funktionieren wie geil. Jetzt habe ich mich ablenken lassen. Sorry, das Detail war gerade ziemlich nice, denn selbst das gibt es nicht mal irgendwie in. GTA oder so. Aber ich glaube, zum Glück sind sie... Dumb son of a bitch just wrecked himself. Well, they're not walking away from that. Ah, gut. Das ist wohl ledigend. Das ist wohl. Geh, gut. Ah, nein. Ah, nein, also. Please. Please, ich will nicht completely sterben. Amen. Christ, Tom. You can't feel sorry for these animals. A guy like this would plug you if you give him the chance. You gotta pull the trigger without thinking. Guess I'm out. This one's finished too. Oh, Christ, Tom. Snap out of it. You remember what those guys wanted to do to Sarah? Yeah. Just, um... Hey. Let's get out of here before the bones show up, huh? Sturmwolken über Chinatown. Kapitel abgeschlossen. Gewöhn dich, Liebe dran. A little different than all the rest. A quiet old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out. I'm looking for that vintage flame. But all complexions that I don't have. So hard to find. They seem impossible to score. So I dream on. To someday find that vintage love. Love.